Eineinhalb Stunden später klingelt es an unserer Haustüre. Hi, ich bin's. Alex. Von Pesco. Der Punkband. Ihr wisst schon, Bukowski und so. Ja, klar, voll oft hören wir eure CD. Wir haben ja gerade telefoniert. Die CD ist echt gut. Ja, echt gut, gell? Alex hängt uns noch schnell ein paar mitgebrachte Pesco-Poster ins Wohnzimmer, dann sitzen wir auch schon im Bus. Das ist unser Bandbus, erklärt Alex. Damit fahren wir immer zu unseren Konzerten. On the road. Ihr wisst schon. Punkrock, Pesco, Bukowski und so. Alex lenkt auf die Autobahn und fädelt geschwind, aber rücksichtsvoll in den Verkehr ein. Ich habe immer mein MacBook dabei, zum ans Auto einschließen. Da sind die neuen Songs von Pesco drauf. Ihr dürft sie schon mal Probe hören, wenn ihr wollt, sagt er und drückt auf Play. Boah, kommt voll gut euer Sound, sagen wir. Ja, und das ist das Demo. Abfahrt Gimpweiler, fast am Ziel. Vor einem Jahr haben wir hier eine eigene Autobahnanbindung bekommen. Seitdem sind wir noch schneller auf Tour. Alex schaut in den Rückspiegel, ob was kommt. Der Bürgermeister hier heißt Martin, fährt er fort. Auch dem gefallen unsere kritischen Texte, hat er gesagt. Aber auf den letzten Dorffesten konnten wir nicht spielen, weil er immer schon anderen Bands zugesagt hatte. Vielleicht nächstes Mal, am Ball bleiben. Alex versichert sich, dass niemand hinter ihm ist. Dann legt er eine Vollbremsung hin. Halt! Ich wollte ja noch schnell nach St. Wendel runter. Jungs, da zeige ich euch gleich, wo wir alle unsere Pesco-CDs, die noch nicht bestellt sind, aufheben. Wenn mal einer aus der Nähe bestellt, fahre ich dir dem Ort persönlich vorbei. Porto gespart, den Punk bewahrt. Ihr wisst schon. Als wir da sind, schauen wir uns mit großen Augen um. Im Pesco-Büro sieht es total cool aus. Das Misi, Jungs, stellt uns Alex Misi vor. Der war schon Fan, als er noch niemand kannte. Hey Misi, wie viele Pesco-CDs sind heute schon bestellt worden? Alex schaut auf seine Uhr. Also Misi, wir müssen dann mal wieder. Das sind nämlich Reporter. Dranbleiben, Misi. Dranbleiben.